Voll geiler Sound, Alter, voll heftig, Mann, richtig geiler Metal Sound, voll am Abgehen da. So, okay, da, ja, genau. Leute, es ist Zeit für ein Duell. So, damit herzlich willkommen bei Yu-Gi-Oh! Mit mir, dem Green Jay. Und im Moment, glaube ich, hat das noch keiner von meinen Kollegen auch abgeladen. So. Aber sobald das bei mir auf dem Kanal gesehen wird sich das schon ändern. Darum fange ich jetzt da einfach mal beim Einzelspieler an und bei der Kampagne mit euch, meine lieben, hochverehrten kleine Bitches-Zuschauer. So, legen wir los, oder? Da haben wir Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! GX Generation Next, boom! Dann haben wir Yu-Gi-Oh! 5DS, Yu-Gi-Oh! Zexal, Yu-Gi-Oh! Arc V und Yu-Gi-Oh! Reigns. Oder Vrains. Ja, nein, wir starten ganz oben, ganz oben. Leute, ich hab die so lieb gehabt, das ist meine Kindheit. Wir starten mit meiner Kindheit. Königreich der Duellanten. Ja, Mann. Und jetzt geht's da auf die Fresse von der Härte Yami Yugi. Nein, Yugimoto. Nein, Quatsch. Yugi J. Tönt schwul. Yami J. Ja, Mann, das tönt nice. Jetzt geht's auf die Fresse vom Yami J. So. Geschichten werden geladen. Weiter. Die Geschichte von Yugimoto. Okay, Leute, ich will das mal nicht irgendwie eins auf funny machen. Ich probiere es jetzt einfach mal ganz normal lesen, weil, wie gesagt, das ist meine Kindheit. Ich mache mich am Anfang ungern darüber lustig, okay? Das kommt nachher. Gebt mir ein bisschen Zeit. Ich will zuerst noch ein bisschen in Erinnerungen schwelgen und ein bisschen die gute alte Zeit geniessen, so. You know, also. Die Geschichte von Yugimoto beginnt an der Domino High School. Das Kartenspiel Duel Monsters, der letzte Schrei war. Yugi war der beste Duellant von allen und sein Freund Joey wollte unbedingt auch lernen, wie man sich duelliert. Unsere Geschichte von Yugimoto beginnt, als Yugi seinem Freund Joey die Regeln von Duel Monsters beibringt. Ihre Freunde Thea und Tristan schauen ihnen dabei zu. Oh, hey, Joey, Erdian Joey, ja, Digi, bist du da? Ah nein, du bist dran. Joey Wheeler. Ja, Mann, ich sage ihm extra Wheeler. Wäre jetzt so, er wird. So. Ja. Und Tristan, der heißt Tristan Taylor. Ist das dein Ernst? Du heißt Taylor. Alles klar, Taylor Swift. Ist mir egal, was du laberst. Hey, Taylor Swift! Jay bringt mir gerade bei, wie man Duel Monsters spielt. Genau, ich bringe ihm das bei. Dübelmonster? Nein, Digi, es ist kein Dübelmonster, Alter. Gib kein Dübel da, Digi. Wir sind jetzt da nicht am Rumkiffen, Alter. Wir sind jetzt da, obwohl doch ich schon, warte, jetzt gibt's da erstmal einen Bon, wenn du mir da schon von riesen Dübel redest, Alter. Chifteli. Ja gut, dann smoke ich halt, wenn ich das von mir will, oder? Wenn ich soll stoned sein für das Spiel, dann bin ich stoned für das Spiel, oder? Yeah. Oh fuck, das ist viel. Oh fuck. Dübelmonster. Ja Mann, Dübelmonster, du Dampfbacke. Sie sind schon seit Stunden dran. Joey begreift so langsam die Regeln, aber Jay ist wirklich ein Meister seines Fachs. Ja, danke, danke. Das hört man doch gern von so einer hübschen jungen Frau wie dir, oder? Das fühle ich mich geehrt. Aber halt dich ein bisschen zurück, gell? Du bist da noch auf der Highschool, ich bin ein bisschen zu alt für dich. Also, lassen wir das, oder? Da schauen wir jetzt da, was Taylor Swift noch will, und dann schauen wir mit dem Joey weiter da, von wegen, es wird Zeit für ein Duell. Ja genau, das sehe ich eben auch so. So, da, Mega-Wandler. Oh. Okay. Wow! Wow! Was für ein ergreifendes Intro. Oh, danke schön, danke, danke, so ein liebes Spiel. So lieb, Alter, so nett. Digi. Also INFN8 kann sicher eine Geschichte erzählen. So heißt ich nicht, aber ja, Eigenlob stinkt, oder? Darum sagen wir jetzt INFN8. Aha, das heißt Nacht. Ah so, ich komme draus, okay. So, ja, okay. Und jetzt? Mach mal was. Also. Grüß dich! Ja, grüß dich! Ich bin Inamate. Ja, wie Inmate, äh? Insass. Teil des virtuellen Spiels Simulator. Ich wurde programmiert wegen dieser Scheiße, diese. Die richtige Duell, diese Regeln, optimale Vorgehensweise unterrichten, okay? Ich weiß noch, wie funktioniert der Alte, ist gut. Lass mich endlich wegbetteln, der Joey. Okay? Scheiß auf Joey. Ich fick alles, ich fick jeden weg, Mann. Ich bums dich, Alter. Also fangen wir an und gehen über die Grundlagen. In diesem Szenario wirst du die Regeln, nein, die Rolle des legendären Yugimuto, Yugimoto heißt er, aber man schreibt's Muto, okay, übernehmen und gegen den nicht ganz so legendären Joey Wheeler kämpfen. Ah, ich mag's, Mann. Ganz geil, ganz geil. Sorry, Leute, ich weiß, das ist jetzt völlig behindert, aber ich muss das screenshotten. Der ist nice. So, was haben wir da? Zeit für ein Duell. Lass uns zunächst lernen, wie man ein Monster beschwört. Monster werden in der Monsterzone beschworen. Es ist da die vordere Linie, die wo jetzt gerade verdeckt ist von dem Dings da, von dem Balken. Oder auf die Monsterzone in Verteidigungsposition gesetzt. Genau, verstanden. Ein Monster in Angriffsposition wird vertikal gelegt und ein Monster in Verteidigungsposition wird horizontal in verdeckter Position gelegt. Ich hab gemeint, man kann das selber entscheiden, ob man es will verdeckt legen oder nicht. Boah, ist das schon so lange her? Habe ich das verhängt? Habe ich das falsch in Erinnerung? Okay. Lass uns ein Monster setzen. Wähle Drache, der in der Höhle haust. Das ist diesen, hä? Und setze es auf das Spielfeld in Verteidigungsposition. So, okay. Und das mache ich jetzt wie? So. Machen wir mal. Was? Ah. So, okay, so funktioniert das. Gut kapiert. Also, ich muss Karte anklicken. Nun lass das Face-Menü öffnen und wähle Endphase. Ja, das habe ich ja vorher aus Versehen gemacht. Gut. Aha, das kann ich... Das kann ich mit Kreisli und mit R2 öffnen. Okay, alles klar. Weil die Knöpfe alle unnötig sind. Hat so viele Knöpfe, was sollen wir damit tun? Du musst nur Karten legen, verdammte Scheiße. So, wähle End Phase. Ja gut, machen wir doch, oder? Flammen im Pachi. Ja. Du hast den ersten Überfall überlebt. Ja, super, danke. Du hast vielleicht bemerkt, dass Joey dich angegriffen hat. Ja, nee, ne? Nein. Nein, das ist mir entgangen, dass der Hurensohn mich angegriffen hat. Komisch, wie denn das? Und sich selbst Schaden dabei zugefügt hat. Ja, das liegt eventuell daran, weil meine Monsterkarte, die ich dort habe, eine höhere Verteidigung hat als er Angriff. Lass mich erklären, was passiert. Wenn ein Monster in Verteidigungsposition angreift, wird der Angreifer ATK-Wert verglichen mit dem Defense-Wert des Verteidigers. Ja, nee, ne? Hab ich nicht gewusst. Wenn das angreifende Monster einen geringeren Wert hat, nimmt der Besitzer des Angreifers schon. Übrigens, habt ihr gemerkt, ich nehme es schon nicht mehr ernst. Schnell gegangen. Nimmt der Besitzer des Angreifers Schaden, oder? In der Höhe von der Differenz. Also die Differenz von, wenn jetzt das Monster da mich angreift, oder? Dann ist es so, dass ich jetzt da beispielsweise bei der Karte, die da liegt, da weiß ich jetzt auswendig, dass die 2000 Defense hat, oder? Das heißt, der greift mich jetzt an. Und dadurch, dass er nur 1850 Angriff hat, tut mir das nicht so weh, oder? Sondern er greift mich an und das geht an ihn zurück und seine Life Points werden dann abgezogen, diese 150, weißt du. Wenn diese 150 dann abgezogen sind, dann geht es dann weiter. Und es zieht ihm die ab, weil das genau die Differenz ist von diesen 1850, oder, zu meinen 2000. Wenn meine 2000 da eben da auf diesen kleinen Bubi da prallen, oder? Diesen Hodenschlecker, diesen, der da gar nichts drauf hat, oder? Mit seinen kleinen mickrigen 1850. Ja, dann ist doch klar, dass der da am Arsch ist, oder? Völlig Arsch. Alles Arsch. Karte Arsch, Effekt Arsch, Monster Arsch, Life Points Arsch. Oder? Alles Arsch. Super. Gut, dann ist das geklärt. Gut. Ah ja, und natürlich eben, wie ich gesagt habe, Monster Arsch, oder? Das wird jetzt zerstört und auf den Friedhof gelegt. So. Ja, das steht hier auch noch, wird das Verteidigungsmonster, wenn das Angreifen, hä? Ja, nein, ich habe aber gemeint, jetzt sein Monster wird zerstört. Wird's nicht? Okay, ja, wird's nicht. In dem Fall, sorry, mich scheiß gelabert. Sondern aber logischerweise, bei wenn ich diese stärker als meine Monster, macht futsch diese meine Monster. Und diese, wenn meine Monster futsch und ich noch mehr als meine Monster hat diese RATK und ich habe Defense Scheißen, dann ist diese, wo hat mehr, so viele ich kriege abgezogen Life Points, wenn wir zerstört meine Monster. Heißt, wenn jetzt umgekehrt er die 2000 Angriff hat und ich die 1850 Defense, dann hätte ich die 150 Schaden einkassiert. Gut, soweit alle verstanden, wo Yu-Gi-Oh! Aus irgendeinem Grund nicht kennen. Okay, super. Gut. Als Nächstes werden wir eine Zauberkarte und Fallenkarte spielen. Diese Karten werden in der Zauber- und Fallenzone gespielt. Übrigens, ich bin vorher, also auch jetzt gerade bin ich mit meiner Hand am Rumfuchteln, obwohl ich meine Cam nicht einmal eingestellt habe und das keine Sau sieht. Ich glaube, das ist einfach das Italienische in mir. Ich kann nicht mit meinen Armen stillheben, wenn ich am Erzählen bin. So, also, ja genau, Fallen- und Zauberkartenzone, so, gut, also, ja, voll. Grüne Zauberkarten können sofort gespielt werden, aber die meisten können nur in deiner Main Phase gespielt werden. Du kannst sie auch setzen und sie zu einem späteren Zeitpunkt aktivieren. Ja, es gibt ein paar, die ich direkt legen kann. Sobald ich sie gezogen kann, kann ich machen SCHBÄM! Aber das ist eher selten. Genau, ich kann sie auch verdeckt legen und sie später aktivieren. So, was haben wir jetzt da? Alle Monster, die du kontrollierst, erhalten nur während deiner Battle-Phase 200 ATK. Ich sollte vielleicht da den Bildschirm irgendwie mal noch umstellen. Moment, sorry, muss da. Nein, das habe ich nicht wollen. Hoppala. Sondern ich habe wollen Menü. Ich weiß gar nicht, ob ihr das gesehen, wahrscheinlich nicht. Hä? Einstellungen, da, Bild. Erweiterte Einstellungen. Okay, jetzt muss ich da herausfinden, welches passt. Diese, Auto gut. Okay, Menü verlassen. Gut, jetzt sehe ich wenigstens. Ich sehe gleich nicht alles. Arsch. Arsch, diese Loch, diese Ficken, Hurensohn. Fresse, Ficken. Ja. So, Vollbild. Wer will verdammt nochmal nicht Vollbild, Mann? Gut, jetzt sehe ich auch alles. Super. Also. Was haben wir da? Ruf der Gejagten. Wie kann ich da aber? Ah, okay. Aktiviere diese Karte, indem du ein Monster in deinem Friedhof wählst. Beschwöre das gewählte Ziel als Spezialbeschwörung in die Angriffsposition. Oh, cool! Wenn diese Karte das Spielfeld verlässt, zerstöre das Monster. Wenn das Monster zerstört wird, zerstöre diese Karte. Ah, gibt's in dem Fall noch Karten, wo wir können die da wegnehmen zum Beispiel? Und ich kann sagen, leg die Friedhof. Okay, ja gut, dann machen wir mal. Was? Das Monster am besten. Oh, guckst du? Alter. Aber für den muss ich opfern, ha? Okay, dann legen wir erstmal den Spasti. Nein, warte. Ui. Aha, nein, ich muss jetzt da. Okay. Verstanden. Effekt aktivieren. Ich bin ja noch im Tutorial. Ich muss ja machen, was die wollen. Rosa Fallenkarten können aktiviert werden, wenn ein Zug ist und während des Spielzugs deines Gegners, aber du musst es zuerst verdeckt auf dem Spielfeld setzen. Du kannst eine Fallenkarte nicht in dem gleichen Zug aktivieren, als du sie gesetzt hast. Aber du kannst sie jederzeit nach dem Beginn des Zugs des Gegners aktivieren. Okay. Okay. Gut, dann, ja, verstanden. So. Ja, ich habe gewählt. Setzen. So. Nun lass fertig machen zum Angriff. Lass uns die Rache der in, ja, wie, das ist doch dumm. Hör auf. So, in Angriffsposition ändern. So. Okay. So, gut. Dann haben wir da den 9K, K900 oder was auch immer. Alles ist eingerichtet für unseren Angriff. Lass uns zur Battle Phase wechseln und angreifen. Hurensohn. Nicht nötig. Eigentlich haben wir noch diesen da. Aha, nein, ich kann ja nur eins lecken. Stimmt, voll. Hehe, vergiss es. So, okay. Battle Phase. So, also Hund macht Böses, ouch. Ja. Angreifen. Kabuya. Sorry, ich musste lachen und husten, weil ich musste lachen, weil ich musste husten und ah, egal. Ist egal. Lassen wir's. Hat komisch tönt. Lustig tönt. So. Wenn ein Gegner kein Monster hat, können deine Monster die Life Points deines Gegners direkt angleichen, angreifen. Lass uns dies tun. Okay. Greife Joe jetzt direkt mit der Rache, der in der Höhle haust, an. Also einen beschissenen Namen hätte er ihm nicht können geben, hä? Was steht denn da eigentlich? Ein großer Drache, der in einer Höhle lebt. Sein Zorn ist fürchterlich, wenn er gereizt. Also warte mal, der lebt in einer Höhle? Da wäre ich jetzt nicht drauf gekommen. Egal, sein Zorn ist fürchterlich, wenn er gereizt wird. Doch normalerweise ist er recht freundlich, recht friedlich. Man sagt, er bewache Schätze. Also, okay. Ja gut. Angreifen! Direkt! Shebam! Lass uns deinen Zug beenden. Okay. End Phase. Was ist das? Ah, was? Kann ich jetzt da nochmal ein Viech legen? Nicht, oder? Nein, geht nicht. Okay. Ja. Gut, also. Joey hat keine Chance. Lass ihn jetzt fertig machen. Aha, bis jetzt hast du nur Monster der Stufe 4 oder darunter verwendet. Um ein Monster der Stufe 5 oder 6 zu beschwören, musst du ein Monster als Tribut anbieten. Und dann wieder jeweils all zwei nochmal eins mehr, soviel ich weiß. All zwei Sterne. So, und dann machen wir das, oder? Mhm. Machen wir. So, wieso hat jetzt der nur noch 1800? Hat der vorher nicht 2000 gehabt? So, was hat denn der? Angriff, okay. Ja gut, dann hauen wir den da doch auf den Friedhof. Was? Aha. Ach so. Ja. Nein, ich will der andere. Ja gut, dann gehen wir halt da auf Verteidigung. Ja? Ah nein, schau, jetzt kann ich ihn ja da mit der Falle. Das. Ah! Ah! Das ist ja gut! Okay. Also, lesen wir mal, was der für einen Effekt hat, den ich triggern kann. Du kannst eine offene, permanente Zauberkarte, die du kontrollierst, auf den Friedhof legen, um ein Monster zu zerstören, das dein Gegner kontrolliert. Ah ja, so. Cool. Banner des Mutes auf den Friedhof sind. Okay. So, Effekt aktivieren. Kaboom, auf den Friedhof. Die Karte zerstören wir. Effekt einer Karte aktivieren. Ja, den da aktivieren. Jetzt kann ich den da nämlich wieder zurückholen. Tipptopp. Was lass nun waghalsig voranstellen? Aha. Effektketten Waghals ist in deiner Hand, aber kann sofort aktiviert werden, weil es eine Zauberkarte ist. Okay. Was? Ja. Der da macht. Wähle ein offenes Monster auf dem Spielfeld. Es erhält bis zum Ende dieses Spielzugs 700. Oh, schön. Effekt aktivieren. Diesen da. So. Gut. Wir sind jetzt bereit zum Angriff. Oh yes, bitch, I know. Guckst du, das wird dem Scheißen wehtun. Genau, da, so. Battleface. Erstmal Shaboom. Und dann Shaboom. Und da... Oh, die haben das aber gut überlegt, ha? Geiler Scheiß. Dann Kaboom. Yeah. Aha. Yeah. Tja, Joey, mi sorry. Mi sorry, bre, mi sorry. So mächtig ist die jetzt auch nicht, Alter. Aber ist ein cooler Move gewesen, so voll kombiniert diese. Gut gemacht, gut gemacht. Also, Spielladen, worauf warten wir noch? Lass uns gehen. Okay, vielleicht kann ich meinen Großvater dazu bringen, uns eine super seltene Karte zu zeigen, oder? Yay! Die Freunde ahnten aber nicht, dass jemand ihr Gespräch belauschte. Jemand, der auf der Suche nach einer sehr seltenen Karte war, die er in seine Sammlung hinzufügen wollte. Seto Kaiba! Yeah! Ah, geil, geil, geil! Cool! Joey wie Healer! Neues Deckrezept entriegelt. Joey wie Healer, Monsterräuber. Und Signaturkarte Belohnung, Axträuber. Okay. Neue Karte Belohnung, Babydrache. Cool. Kriechdrache, geil. Okay, Siegespunkte verdient. Okay, cool. Wo ist denn das? Okay. Oh, what the fuck. So, also wir nehmen das Anfangsbenutzerdeck. Gut, und das nennen wir Yami J. So, gut. B. Also die sind sehr gut für Defense. Was kann das da? Oh, stark diese. Feuerflügel Pegasus. Der Flamme Impachi. Ja, der ist ja. Aber ich brauche halt auch so ein bisschen Luschen, so, aber ja. Das Ding ist mir ein bisschen zu schwach. Das kann gar nichts. Karte bewegen. In die Truhe. Gut, die machen wenigstens genug Angriff. Hier genug Defense. Von dem habe ich aber auch viel. Hä? Oh, cool. Yeah, Brecher magischer Krieger. Oh, aber sonst habe ich nicht so viel. Okay, schade. So, dann, was ist diese? Ach du Scheiße. Falls mein Gegner zwei oder mehr offene Monster mit der gleichen Eigenschaft kontrolliert, kannst du die Karte als Spezial beschwören. Also Eigenschaft heißt das geflügeltes Ungeheuer Effekt oder Wind oder von deiner Hand beschwören. Einmal pro Spielzug. Du kannst eine offene Karte auf deinem Spielfeld wählen, auf dem Spielfeld wählen. Die Effekte des gewählten Ziels werden während dieses Spielzugs annulliert. Es kann nur ein offener Alektor Herrscher der Vögel auf dem Spielfeld liegen. Okay. Falls diese Karte als Normalbeschwörung beschworen wird, lege eine Zauberzählmarke darauf. Was? Okay, das wird mir dann das Spiel schon erklären. Erhält 300 ATK für jede Zauberzählmarke auf dieser Karte. Du kannst eine Zauberzählmarke von dieser Karte entfernen und dann eine Zauberfallenkarte, Falle auf dem Spielfeld wählen. Zerstöre das gewählte Ziel. Okay. Okay. Boah, ihr habt die alle Effekt. Arschlöcher. Wähle ein Monster auf dem Spielfeld, zerstöre es. Das ist geile Scheiße, Alter, gern doch. Oh, was macht denn der? Null Angriff, null Defense. Falls diese Karte beschworen wird, wähle ein offenes Monster, das dein Gegner kontrolliert. Die ATK und Defense dieser Karte werden dieselben wie die Grund-ATK und Defense des Monsters. Okay. Und wenn nicht, bleibt's auf 0. Wenn sie nicht beschworen wird. Der ist geil. Das ist schon nice, Alter. Einmal pro Spielzug kann ich ein offenes Monster wählen, wo mein Gegner kontrolliert. Halbiert ATK vom gewünschten Ziel bis zur Endphase. Okay, und das bringt mir. Ich meine, er kann mich ja in meiner Battle Phase eh nicht angreifen, oder? Ach so, dann ja, dass er zerstört wird schneller, ja. Logisch. Ja, dämlicher Jay. So, okay. Zerstört und auf den Friedhof gelegt wird, weil ein Monster den Gegner kontrolliert. Zerstört das gewählte Ziel und falls du das machst, fügt dem Gegner 500 Schaden zu. Oh, schön. Geil. Gut, das heißt, hoffe, dass die schnellstmöglich platt gemacht wird. Ha? Ja. Während sich Monster mit der folgenden Eigenschaft auf dem Spiel befindet. Feuer erhöht die ATK von dieser Karte um 500 Punkte. Wind, wenn die Karte ein Monster von deinem Gegner als Ergebnis von einem Kampf zerstört, kann es sofort nochmal angreifen. Oh! Cool! Okay. Also, die Karte kann nochmal angreifen, gehe ich jetzt mal davon aus. Ja. Nicht das zerstörte Monster. Falls du genau drei normale Monster in deinem Friedhof hast, kannst du diese Karte als Spezialbeschwörung von deiner Hand beschwören, indem du zwei normale Monster in deinem Friedhof aus dem Spiel entfernst. Oh, cool. Einmal pro Spielzug kannst du ein normales Monster der Stufe 4 oder niedriger von deinem Friedhof wählen und als Spezialbeschwörung beschwören. Es ist irgendwie so ein Totenbeschwörer-Deck. Ja, ich nenne das jetzt mal das Nekromanten-Deck. Was haben wir da? Insta-Kill Nekromanten-Deck. So. Wähle das Monster, das dein Gegner kontrolliert, gib das gewählte Ziel auf deine Hand zurück. Hä? Auf die Hand zurück. Ah, nicht auf meine Hand, auf seine. Okay. Also. Ja gut. Dann haben wir da Banner des Mutes. Aha. Verstärkungskarte. Aha. Ah, okay. Während du normale Monster ziehst, du kannst sie vorzeigen, ziehen eine weitere Karte. Okay, cool. Das ausgerüstete Monster erhält 300 ATK für jedes Monster, wo den Gegner kontrolliert. Falls es durch den Kampf zerstört worden ist, kannst du stattdessen die Karte zerstören. Was? Also, okay, ja gut, verstanden. Cool. Mhm. Okay. Karte ziehen. Wenn. Was sind all die Marken? Ich habe das nicht. Was? Ja gut, das brauche ich eigentlich nicht wirklich. Truhe. Cool. Ja, schwarzes Loch, klar. Mhm. Okay, cool. Karte Standby-Phase nach ihrer Aktivierung. Wenn die Karte aufgelöst wird, ändern alle Monster, wo den Gegner kontrolliert. In die verdeckte Verteidigungsposition. Okay. Monster, wo den Gegner kontrolliert, können ihre Kampfposition nicht ändern. Oh! Oh, bös, gemein. Und das ist auch wieder Verstärkung. Dann haben wir da noch, wenn ein Monster, wo du kontrollierst, durch den Kampf zerstört und auf den Friedhof gelegt wird, wähl zwei offene Monster auf dem Spielfeld. Misch die gewählte Ziel ins Deck. Okay, so. Das sind scheiße diese. Will ich nicht. Was will mit der Karte? Hä? Hey, ich check's nicht. Tönt dumm. Ups. So. Weg damit. So. Du kannst ein Monster in deinem Friedhof aus dem Spiel entfernen, um ein normales Monster von deiner Hand als Normalbeschwörung zu beschwören oder zu setzen. Du kannst den Effekt nur während deiner Main Phase aktivieren. Das ist cool. Das ist auch cool. Aha. Oh, cool. Wähl ein Zauber, Falle, oder, wo den Gegner kontrolliert. Zerstör das gewählte Ziel und du kannst eine Zauberfalle von deiner Hand setzen. Okay. Gut, dann müssen wir jetzt mal schauen, was ich da noch so in der Truhe habe. Ja, aber hallo. Finden in Truhe, genau. Oh, da hat es ja doch noch ein paar, ja. Und den Gegner kontrolliert, wirft zweimal eine Münze und falls das Ergebnis zweimal Kopf ist, zerstört die gewählte Karte. Hm. Boah, so viel zum Lesen, Mann. Schau da, gute Verteidigung. Verteidiger der magische Ritter. Aha. Hä? Check ich nicht den Effekt. Oh, von der will ich nochmal eine. Obwohl, nein, muss nicht sein. Vollstrecker. Ja, das ist doch auch nicht schlecht, oder? Der haut einfach ordentlich zu. So. Ah nein, von dem habe ich eh nur eine. Die werden einfach auch noch angezeigt da drin. Okay. So viel zum Lesen. Ah, okay. Hm. Spielfilm erlernt, Gegner kontrolliert, zerstöre das gewählte Ziel. Okay. Ja. Ah, cool. Boah, die nehme ich. Das klingt geil. Das ist zu viel zum Lesen. Jesus. Oh. Böse. Okay. Das ist nicht so das, was ich gerade suche. Und ich habe kommentiert das Kommentar von Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren. Moment, ich gehe gucken, ich gehe gucken, gehe gucken. So. Hey, Zaubermann, was geht, mein Zauberbrudi? Ah, ein Paket immer noch im Zoll. Ja, Bruder, kein Stress, kein Stress. Ich habe gar keinen Stress. Ganz ehrlich, Digga, ich habe mehr Stress, dich zu treffen mal, als da etwas von dir geschenkt zu bekommen. Lass da Zeit, wenn ein Paket kommt zurück, dann kommt es eben zurück. Ich komm schon vorbei und hol mir das noch selbst. Alles gut, Bruder. Kein Stress, kein Stress. Wir haben noch lange, lange Zeit. Außer ich gehe dir irgendwann auf den Sack, dann ist mein Pech. Aber hoffen wir mal nicht. So, also, falls diese Karte von Spielfeld auf Friedhof gelegt wird, du kannst deiner Hand ein normales Drachekrieger oder Hexe-Monster von deinem Deck hinzufügen. Boah, das ist so gut, ey. Aber ich will eigentlich lieber noch irgendwie eine coole Zauberkarte oder so. Ah, na, siehste. Totenbeschwörerkarte, die ist gut. So, gehen auch mehr Karten jetzt noch? Oder ist Ende diese? Was ist das? Was ist das Karte? Was diese? Warum so komisch farbig diese? Was das? Was soll das? Entweder bist du Monster oder bist du scheißen Zauber. Aber bist du nicht beides. Bist du nicht Zaubermonster? Oder Monsterzauber, ich weiß nicht. Lecken Arsch doch. Was diese? Ich muss sie anderes mal schauen. Oh, guckst du Controller? Ich habe sowas Ähnliches in der Hand. Lame. Voll lame. Richtig lame. So, Moment, muss ich gucken. Da kommentiert es. Bro, ja? Kim fliegt jetzt dann in die Schweiz. Nice, nice, cool. Nach Zürich? Kann sie mich da mal besuchen kommen? Das ist ja gut. So, was macht er? Nichts Spezielles. Ah, das ist das. Okay. Ne, irgendwas mit S. Okay, ja. Pff. Scheiß auf alles, was nicht Zürich ist. Aber was macht sie hier? Hm. Was hat der? Aha. Okay, was haben wir da sonst noch? Mhm. Achso, das ist für Fusion. Aber Fusionskarte habe ich gar nicht. Ja. Funny. So, und die holt eine Drohne für mich ab. Ja, geil. Ne, und trifft sich mit einer Freundin. Chillig, chillig. So, was machen Sachen noch rein? Aha. Aha. Was ist das? Geile Scheiß. Ich nehme. Wow, cool, ich kann mehr Karten nehmen. Nice, nice, okay. Okay. Ah, guck mal da. Hätte die Fusionskarte. So. Und der ist ja verdammt gute Abwehr. Oh, was bist denn du? Synchro. Was zum Fick ist Synchro? Ist aber, glaub ich, in der Nähe von Zürich. Ah, okay. Nice, nice. So, da einmal pro Spielzug. Du kannst eine normale Fallenkarte in deinen Scheißenfriedhof wählen. Und falls du dies tust, okay, bla bla bla, Scheißen. Interessiert nicht kein Sau, diese. Nein. Diese Spalt witzig, diese nehme, dankeschön. Diese auch nehme noch, dankeschön. Empfängereffekt, okay. Okay. Was das? Habe ich überhaupt Typ Krieger? I don't know. Ist dieser Krieger? Ja, voll gut, dann habe ich. So. Okay, ja gut, dann würde ich sagen, reicht mal für den Moment so. Und Deckoption. Duellant wählen. Die sehen alle bespastet aus. Dann ich nehme... Ja, ich nehme Yugi, ist doch klar, oder? So, Yugi, diese gut. Und was haben wir noch? Ah, okay, das war's. Zurück zum Hauptmenü, Einzelspieler, Kampagne. So, Yu-Gi-Oh! Das Herz der Karten. Am, tadam, tam. So. Noch am selben Nachmittag gingen Yugi und seine Freunde zum Spielladen des Großvaters. Yugi wollte mit seinen Freunden den kostbarsten Besitz seines Großvaters zeigen. So, weiter. Opa, kannst du meinen Freunden deine super seltene Karte zeigen? Nein. Bitte, och, bitte. Wie könnte ich da Nein sagen? Endlich interessiert sich mal jemand für mich. Guckst du hier, Karte? Diese blauäugiges weißes Drache, so selten, so unglaublich mächtig. Die gebe ich auf keinen Fall her. Das ist meins, meins, alles meins. Diese meins. Diese Karte ist unbezahlbar. Auf der ganzen Welt gibt es nur vier davon. Shadam, tadam, tam. Klassenkamerade aus der Schule in der Laden, es war Seto Kaiba. Er hatte die Karte gefunden, die er suchte. Nenne deinen Preis für diesen Blauäugigen. Ich zahle, was immer du verlangst. Bin sicher, dass du das könntest, aber diese Karte ist für mich mehr wert, als du mir jemals anbieten könntest. Ich bin Analphabet. Kaiba rannte raus und heulte wie kleine Mädchen rum und weiter geht's. Und am nächsten Tag, als Yugi mit seinen Freunden wieder in den Laden kam, war der Opa immer noch ein einsamer alter Mann. Bro, ja, Bro? Yugi und seine Freunde, ich weiß nicht, was das Wort bedeutet, eilten zur Kaiba Corp und fanden dort den Großvater Corpus am Boden liegend vor, weil ich tot, ist nur noch ein Leiche, ich matsch diese. Wurde getötet von Superman, wo hat ihn gefickt in die Arsch und abgespritzt, hat ihm direkt geschossen, der Gehirn raus, weißt du, boom. Ja, Mann. Als er hat gespielt. Ist egal, los, weiter. Großvater, alles in Ordnung? Nein, nicht wirklich. Ist lange Geschichte, vergiss es, willst du nicht hören. Kim hat sich einen GLS 600 Maybach gekauft. Der Maybach klingt teuer, Bruder. Maybach klingt teuer. Scheißen diese. Ich habe kein Bild von dem im Kopf. Schick mir eins auf der Instagram. Ich weiß nicht, wie es sieht aus, diese. Habe keine Ahnung. So, Yugi, ich habe eine Karte. Großvater! Was willst du mir sagen? Was ist los mit dir? Na, wie geht es dem alten Mann? Ist er immer noch behindert? Kaiba, du Widerling, du kannst ihn nicht einfach als behindert betiteln. Wir wissen alle, dass er geistig zurückgeblieben ist. Das ist nicht okay, sowas zu sagen. Wir hatten ein Duell, das ist alles. Der Einsatz war für jeden von uns seine wertvollste Karte, aber vermutlich war es dann doch zu viel für den alten Behindi, gegen einen Champion wie mich anzutreten. Mich, Seto Down-Syndrom. So, Downy, du solltest dich schämen. Schau dir doch einfach an, was ich gewonnen habe. Ah. Yeah. Kaiba hielt Großvater de bla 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 bla, lass mich kämpfen. Bla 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 bla, alle behindert und jetzt wolle kämpfen. Geschichte-Deck, Benutzerdeck. Ja, nehmen wir mal Geschichte-Deck, oder? Probiere aus. Mal gucken. Faust in die Fresse. Ja, Hurensohn. Oh, ich darf als Erster. Cool. Ich fick dich in dein Penislöchli, oh yeah. So, dann machen wir doch erstmal. Was macht das? Verbleibt auf dem Spielfeld, aber du musst während der Endphase des dritten Spielzugs den Gegner zerstören. Wenn diese Karte aktiviert wird, falls dein Gegner ein verdecktes Monster kontrolliert, decke alle Monster auf, die er kontrolliert. Solange diese Karte offen auf dem Spielfeld liegt, können Monster deines Gegners keinen Angriff deklarieren. Hat mir ein Foto gesendet. Moment, Moment. Oh, hübsches Auto, hübsch diese. Nice, Bruder, nice. Gönnung. Gönnung, Brudi, Gönnung. Geile Shit, geile Shit. Also machen wir mal setzen. So, und dann setzen. So, Verteidigungspositionisierung diese. Leider kann ich keine mehr setzen. Diese wäre noch cool gewesen, so einfach, weil ich mag diese Karte so. Verstehst du? Gut, und dann jetzt, ich mache hier diese, oh, kommentiert es. Alter, 312K. Ah, gönnt euch, gönnt euch. Bekommt sie aber wegen Corona erst später. Gönnung, Bruder, Gönnung. Reine Gönnung. Gönn dir die reine Gönnung. Sie soll sich gönnen, die Gönnung des Gönnens. Oh, guck, der Hurensohn. Ja, Opfer, tot. Spacken. Was diese? Okay. Mache ich das mit Effekt aktivieren? Ach du Scheiße, das ist doch nicht dein Ernst. Ach du Ficken Scheiße. Leck mir dir ab und dir da. So. Gut. Und dann... Aha. So. Alter. Das ist doch nicht dein Ernst, willst du mir sagen, ich komme jetzt Exodia über, Mann. Einfach so da, so erst der richtige Battle. So, also. Dann Battleface. Oh nein. Diese... Ich wollte gar nicht. Egal. Diese wollte. So. Oh, Schnappstahl, cool. Rüste nur ein Monster, das dein Gegner... Was? Rüste nur ein Monster, das dein Gegner kontrolliert, mit dieser Karte aus. Übernimm die Kontrolle über das ausgerüstete Monster während seiner Standby-Phase. Während jeder Standby-Phase deines Gegners. Er erhält 1000 Life Points. Hä? Was? Der Check-in... Hä? Habe ich anders im Kopf. So, auf jeden Fall, wir legen sie gleich einmal. Setzen und ihn da. Ah nein, ihn kann ich gar nicht setzen. So. Nein, ihn da. So. Und dann so. Ja, tu battlen diese Angreifen los. Ja, nein, das kommt nicht gut. Diese da. Au. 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 Arschlecken, diese Hurensohn, diese Ficker. Boom. Läuft bei dir. Was? Was? No, nein, nicht er! So. Okay, jetzt. Hä? So. Dann mach das. Machen wir da mal Effekt aktivieren für diesen da. So, das ist jetzt meine. Dankeschön. Aha. Okay. Gut. Passt so. Battle dich weg. Ach so. Warte, machen wir erst mit ihm. Kaboom! Und jetzt mit ihm. Kaboom! Schön, gefällt. Und was für... Nein, ich will nicht aufgeben. Gibst mir... Ich will ziehen Karte. What the fucking shit, bre? Jo, nicht cool, Alter, nicht cool. Digi. Gar nicht cool, gar nicht cool. Machen wir so. Was? Ah ja, voll. Arschgesicht. Hm. Ja gut, dann drauf geschissen, dann gehen wir direkt in die Battle-Phase. Du Arschgesicht. Okay, bringt mir gar nicht. Ja, blöd gelaufen. Das hätten wir dann gerade. Ei, ei, ei. Gebasht. Getroffen mir, bin gleich tot. Keine Chance, keine Chance. So. Ups, das geht ja gar nicht. Ja, machen wir mal, oder so, da, so, boom, Effekt aktiviert, warum auch immer, so. Okay. Ciao. Ah, verdammt, Alter. Haben wir verloren. Alina, hey, was geht? Was geht? Hey, Jay, hallo? Ja, hey, was geht? Was geht? So. Ja, aktivieren. Und dann? Oh. Cool. Okay. Diese. So. Okay. Was das? I don't know. So, Ja, ich lebe gar nicht mehr so lange, bis ich könnte komplett Exodia haben. Mich down, mich down. Bin neu. Neu. Ja, dann herzlich willkommisiert. Und viel Spaß da auf dem Idiotenkanal mit mir, dem Vollidioten unter den idiotischsten Idioten der Idioten. So, verloren! Hui, cool! Nein, warte, fuck, Scheißen. So. Du, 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 du. Voll der Happy Sound, Mann. Richtig nice. Yeah. Schau mal. Was? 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 Ich schau mal, ich schaue. Ah, hast du mir Video gesendet? Ah, so. Was denn? Was denn? Was denn? Oh, hübsche Auto. Hübsch. Sehr hübsche Auto. Cool. Fortsetzen. Fortsetzen. Mit Touchscreen und so, diese Auto. Cool. Gefällt mir. Sieht bequem aus. Damit Gläser von die Champagner. Perfekt, gute Auto. Ah, ich muss gewinnen, diese Scheißen. Okay. Machen wir mal diesen da. Da, Yummy J. Oh, guckst du, diese gut, Alter. Diese Auto hübsch, diese gut. Hat sie gut gekauft, Bruder, hat sie gut gekauft. Also, spielt als Erster, ja? Nein, spielt als Zweiter. Soll er anfangen. Wo guckst du, das sind andere Karten viel besser. Oh, mystischer Djinn der Lampe. Die hure Djinn-Schlampe. So, also. Machen wir diesen da, setzen. So, und dann ihm da. Bisher beschwören nachher. Beschwören diese hier. Gut. Und dann diese gut. Mache ich setzen und warte jetzt aber noch, bis er da der Dings da sind andere noch gemacht hat. Ah, das kann ich erst im nächsten Zug, ja? Gut. Oh, was, ich hätte direkt können in Battleface. Habe ich nicht gewusst. Ich hab gemeint, das kann ich erst nächste Runde. I don't get it. So, Abo hast du. Hey, dankeschön. Cool, danke Alina. Wenn du Ton anmachst, bekommst du eine Erklärung. Ach so, ah, ja gut, ja, mach ich nachher dann. Dein Gegner hat den Kampf eröffnet. Effekt einer Karte aktivieren. Ja, Bitch. So. Gönnung. Wer ist Zaubermann? Das ist mein Zauberbruder. Das ist mein Bruder dieser. Und kenne den irgendwoher. Möglich? So, okay, gut, diese. So, jetzt haben wir da... Beschwören. So. Gut. Was macht der? Aha. Okay. Ja, nein, alles andere lassen wir mal sein. Jetzt da Battleface. Ja, ficken. Bringt mir gerade nichts. Ich will meine Karte nicht verlieren. Obwohl, ich hätte können Inda setzen. No! No! So, ihn beschwören. Sehr gut. Angreifen. Ihm da. Kaboom. Yeah. So. Kann ich nicht. Okay, ja gut. Dann, so. Okay. Ach, deine Mutter, du Arschloch. Mann! Nein, ich kann nicht mehr schauen. Ah. Arschgesicht. Ja, ich schau mir die Videos dann schon noch an, Bruder, aber ich verliere gerade die ganze Zeit und ich könnte gerade kotzen. Guck schon wieder! Der Hurensohn! Brauche jetzt Konzentration, Entschuldigung, Bruder. Tut mir leid. Guck dann schon das wunderschöne, übelst teure Auto deiner Freundin an und ja. Ich sag dir dann, was ich davon halte. Jetzt schon wieder, alte Gopferdammi. Bringt mir einen Scheiß. Boah, ey, weißt was, Arschlecken. Was des Scheißen des Hurendrecks ficken? Was? Was will diesen Scheißen Handy? Hör auf zu vibrieren. Fick dich alle Scheiße, diese Yu-Gi-Oh! GX Generation Next. So. Bla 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 bla. Alles Hurensöhne, diese ficken Dreckscheiße, Fotzen, Arschlecker. Und guck, was ist das für Schwuchtel, Dr. Velian? Velian Krovler. Bist du Eierkrovler oder was? Drecksau. So, gut, und jetzt da mal. Ich mache jetzt da gemütlich meine Mischung, so, oben runterkommen, Wusa. Habe gedacht, gute alte Zeiten, aber nein, die zerficken dich gleich wie Hurensohn. Alter. Was ist da los? Arschlecken. Warum? Alles Scheißen diese. Ja, bla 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 bla. Laber mich nicht voll. Duell. Ja, was willst du? Holzgolem Pachi, ficke dich. Nein, wir nehmen den, da guckst du Verteidigung setzen, so. Ja, ist so. Diese Hurensohn. Obwohl, nein, guckst du können noch diese. Nein, bringt da nicht, okay. Langweilig. Was? Okay. Okay, so ist gegangen. Oh fuck, mein Hals. Da mal wieder frische Luft reinlassen. Entschuldigung. Corona und so, ja? Was? Aha. Hä? Ach so, sind Elementarhelden. Ah, diese. Okay. Okay. Aha. Ja, ist Verteidigung, ja. Wieso? Arschloch. Ich brauche gutes Verteidigung. Wieso der auch in Angriffsposition? Hey, hallo, darf ich bitte irgendetwas haben, um mich verteidigen? Also. Gut. Angreifen. Ja, da. Da angreifen. Direkt. Mhm. Also. Aha. Okay. Effekt aktivieren, vom Friedhof zurückholen. Tipptopp. Und ah. Okay. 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 Ende, das habe ich verstanden. Cool. Oh, jetzt holt er sich der Bastard aus dem Friedhof zurück. Okay. Opfert und holt sich dieses Golemvieh. Ja, ist natürlich zerstört worden, Hurensohn. Ah. Mhm. Okay. Mhm. Yay. Cool, wir könnten nochmal jemanden fusionieren. Effekt aktivieren. Kabuya Kasha. So, diese und diese Fusion. Jetzt, ich habe keine Karten mehr. Kartenlos durch die Nacht. In Angriffsposition. Ja. Verstanden. Also, genau. Muss ja da in Battle Phase und angreifen. Kabuya! Und angreifen. Direktes Angriff, Shaboom, gewonnen. So schnell geht das. Ich bin halt schon Oberpro, niemand kann mich besiegen. Ich bin King J. King fucking J. Ja, Mann. Übelst Gangster und so. Baba King Ultra J. Jo. Okay. Und ja denn, Yuki. Yuki ja denn. Spielsatz und Sieg. Damit habe ich den Test wohl bestanden, oder was? Yuki Yuki. Unmöglich! Dieser kleine Chaot hat mich doch tatsächlich geschlagen. Bäh! Ich habe es an die Akademie geschafft. Ich bin drin, Yuki Yuki. So, bla bla bla. Haha, Glatzkopf. Ja, denn Yuki Yuki. So, was bist denn du? Bist du Kleinstein? Klein Einstein, you know? Ey, Bastion, bist du auch in Red? Lasst uns doch mal sehen, gelbe Ärmel, gelbe Knöpfe. Ich glaub nicht. Ehehehehe. Diese war gut, war witzig. Hihi. So, bla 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 bla. Unnötiges Gelaber, fetter Mensch mit komischer Nase. Und gut, diese geschafft, super, wunderbar. Top. Okay. Super, super. Ein Duell in Sachen Liebe. Okay, Robo labert irgendwelchen Müll, Tittenfrau und dann der Kleinstein und der kleine irgendwas da. Nein, warte, Geschichte Deck, nehme diese. Diese war gut vorhin. Bring ding, ding. Ey, yo, Peace. So, spiel als Erster. Lass mich spielen. So, was ist das? Falls diese Karte auf Spielfeld zerstört und auf Friedhof gelegt, für den Rest dieser Zug erhältst du keine Kampfschaden. Gut. Okay, Verteidigung, ganz eindeutig. Verteidigung. Was haben wir da? Okay, diese gut holen wir nachher raus. Werden nicht als Ergebnis eines Kampfes gegen ein Monster mit gleicher ATK zerstört. Okay. So. Okay. Du darfst. War nicht cool. Oh. Hä? Ach so, es hat ihm direkt die Life Points abgezogen. Ja, ich habe verstanden, aber nein, genau, die Karte wird ja dann nicht zerstört. Voll. So. Ihm da beschwören. So. Ah. Cool. So, Effekt aktivieren. Gut. Dann hätte ich gern einen, der böses Damage raushaut. Ja, toll, das hat's nicht wirklich. Okay, dann nehmen wir ihn da. Oder jetzt noch einen mit Effekt. Ah nein, ich kann ja nur die normalen. Voll, voll. Okay, dankeschön. Neu gemischt. Und, ah, ich kann nicht. So, Battle Phase. Angriff. Diese Hurensohn weg. So, wunderbar. Und Zug beendet. Okay. So, scheißen Handy jetzt immer noch am Vibrieren. Wieso? Alles gut, ist ein Einblick in einen neuen Song. Ach so, ah, okay, alles klar. Ah, dann hast du mir auch noch da geschrieben. So, und wer hat ein überteures Auto? Ja, da, Freundin von einem Kumpel da. So, okay, jetzt, ihm da raushauen, beschwören. So, und solange diese Karte auf dem Spielfeld liegt, der Zugspieler kann ein Fusionsmonster als Fusionsbeschwörung von seinem Extra-Deck beschwören, indem er das darauf aufgeführte Fusionsmaterial von seiner Hand oder Spielfeldseite verbannt. Hä? Hab ich nicht gecheckt. Wir legen mal hin. Der Zugspieler kann. Ach so. Ah ja gut, das kann ich aber noch auf der Hand behalten. So, Battle Phase. Angreifen. Dem da. Tot. Angreifen. Dich da. Tot. So. Gut. Diese gut. Okidok. Boah, ey. Ich zerfick dich sowieso, was willst du? Problem oder so? Bringt es was? Ah, ja. Tut es, tut es. Cool. Ah, die beide da. Ah, okay. Ja, nein, das will ich schon. Ja, keine Ahnung, ich habe halt nachher dann wieder keine Verteidigung. Aber viel Angriff, also doch, komm, machen wir. Boom, shakalaka, motherfucker. So. Gebretzt. Gebretzt. Bro, muss leider wieder weitermachen. Bis dann, hau rein. Alles klar, Bruder. Viel Spaß dir noch. Gönn dir. So. Kaboom, Alter. Yeah. Nice. Bretz dich weg. Bretz dich weg. Donnergigant, Brudi. Donnergigant. So. Beschwören. Ich beschwöre dir. Sehr gut. So. Und jetzt töte dir. Hoffe, das reicht. Ja, das reicht. Schön, nice. Das ist sehr gut und jetzt wir ficken ihn. So, hat er nachher so gut wie gar nichts mehr. Kaboom. Shakalaka, motherfucker. So. Ja, mit was willst du dich jetzt noch retten, ne? Was haben wir da? Okay. Gut, wir machen nochmal selbe wie vorhin. Hä, was? Eine will nicht ändern. Also. Gut. Angreif. Diese. Oh. Angreif. Diese. Angreif. Diese. Bye. Have a great time. Gewonnen! Me are the winner. Me are the winner. Aha. Ich warte immer darauf, dass die reden, aber die reden nicht. Warum? Okay, war interessant. So, machen wir nochmal ein Duell, oder, meine lieben Freunde? Dann würde ich sagen, ist Ende Gelände für heute. Aha, muss ja weiterklicken. So, bla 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 bla. Hey, da ist der Dicke wieder. Und da ist der Möpsefrau. Und da ist Hutmann. So, Ballon-Exe. Ballon.exe. So, okay, nehme Hand. Hoho, kaboom! Spielt als Erster. Dankeschön. Oh, Booyakasha, guck dir das an. So, setzen. So. Diese erstmal gut. Monster auf deiner Spielfeldseite werden nicht als Ergebnis des Kampfes gegen ein Monster mit gleicher ATK zerstört. Okay. Easy, machen wir schon mal. So. Next Phase. Mhm. Fred, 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 Fred. Alter. Hör auf, immer in deine Karte reinglotzen, du Arsch. Boah, ey. Was denn das? Okay. Was haben wir da? Aha. Okay, die sind nicht schlecht. So. Mhm. Was? Aha. Okay, ja, das nehmen wir mal. So, effektivieren. Nee, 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 nee. Habe geteiltes Spielfeld. So. Gut, setzen diese her. Und... Ah, ich kann gar nicht betteln. Du. Oh, sorry. Kann passieren diese. Sorry. Sorry. Ey. Was tust du denn da? Ey. Hier, was? Hey, was soll das? Okay, beschwören wir mal den normal. Dann greifen wir mal an. Na, warte mal. So, gut. Uno. Ah, nein, warte, falsches Spiel. So, Battleface. Ich will ihn noch kurz mobben. Einfach so. Boom. Ja, fieses Mobbing, I know. Boah, ey, mein Hals juckt. Warum? Ah. Uah, sieht cool aus. Nicer Scheiß. Aha. Yes. Effekt aktivieren. Opfer. Hättest du nicht so lange angreifen, diese war nichts gut für du. Bringt mir das was? Oh nein. Kann ich neu setzen. Okay. Hallo? Was ist da los? Aha. Hey, what the fuck, Alter? Das kann ich nicht setzen, oder was? Ach so, jetzt ist gegangen. So, gut. Jetzt darf ich aber. Gut, so. Lass mich angreifen. Zerstören diese. Oh, Dreck. Verdammt. Okay, ja dann nicht. Noch ein bisschen verwirrt da. Ja. Okay. Na gut. Boah, ey. Geh mir doch nicht auf den Sack, Mann. So, okay. Kommt jetzt mal etwas Gutes. Der bringt sich da selber um, Mann. Was tust denn du? Okay. Und jetzt ist Buggy, oder was? Ah, okay, jetzt geht's wieder. Alter! Alter, Ficke. What the fuck? Was das? Mhm. What? Alter, ich bin so gefickt, ich komme keine Karten mehr über. Oh. Boah, ey. Der frisst da meine Life Points, Alter. Boah, ey, 3500, Mann. Schifteli, hör auf die ganze Zeit rumlegen, was ist los? Wir sind nicht online am Spielen, mach! Du bist ja kein Spieler. Digga, hallo? Yo, what the fuck, bro? Könnte ich bitte mal wieder Monsterkarten bekommen? Alter, jetzt ist es schon wieder am Hängen. Schon wieder. Alter, immer wenn der Scheiß. Digga, der. Hallo? Darf ich mal wieder etwas machen? Alter, ja, du sollst das Scheißding aktivieren. So, fertig jetzt mit dem Quatsch, Mann. Was soll der Bullshit? Was ist das? Da, ich hab kein Bubble irgendwas. Ah, gib mir der wieder. Okay. So. Okay, gut. Ah nein, ich kann gar niemand zum Angreifen vor. Was? Mhm. Beschwören. Ja, kann ich jetzt da eigentlich? Nö. So. Gut. War doch schon mal was. So. Ja, wow. Was das? Ey. Diese Scheiße. Aha. Kann ich das Effekt aktivieren? Ach so, cool. So. Und jetzt in Battle Phase und auf seine Lebenspunkte. Gut. Burstinatrix. Ja, man wirst oft durchgebürstet, hä? Komisches Dämonending. Ja. Ja, okay, hat er verkackt. Ja dann. Beenden wir's. Ups. So, angreifen. Kaboom. Rataratarara. Yeah, cool, voll nice, lässig, super, bla bla bla. Okay, jetzt haben wir da alles neues Deck bekommen. Cool. Okay, läuft, Alter, läuft. Und wo ist denn das? Ach so, cool. Ah. Versteht, verstanden. Okay, ja, nice. Okay, Leute, dann würde ich sagen, schauen wir uns da den Rest das anderes Mal ein bisschen an, so, oder? Und in dem Fall, danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt, so da meiner neuen Projektidee da, wo man nebenbei immer mal wieder ein bisschen machen könnte. Und ja, in dem Fall hören wir uns. Euer Green Jay. Peace!